Was ist dein bester Anmachspruch? Mit was hast du sie geknackt? Ich habe einen langen Rüssel. Salut zusammen! Wie schon letztes Jahr bin ich auch dieses Jahr wieder am Morgenstreich von der Basler Fasnacht und schaue mal, was ich hier alles für lustige Antworten zusammentreiben kann. Hinter der Kamera steht der Olli, er hat einen sehr, sehr coolen YouTube-Kanal, der gerade unten verlinkt ist. Und jetzt geht's los. Viel Spaß! Jetzt ist natürlich die Frage, was sollte man hier an der Fasnacht nicht sagen? Was sollte man was Nicht sagen an der Fasnacht. sagen? Dass ich kein Basler bin. Von wo bist du denn? Basel. Ja, das ist ja gut, okay, gut. Also schaut jetzt, was sollte man hier an der Basler Fasnacht auf keinen Fall sagen? Du es. Was? Du es so. Ja, okay, warum? Das sollte man eigentlich allgemein nicht sagen. Ich weiß ganz genau, was man nicht machen sollte. Ein Mandarinli zurückschießen an einem Fuck, ich schwör, der fickt dich, Alter, der fickt dich, Alter. Hast du das gemacht? Einmal, der hat mich gejagt, ich bin noch nicht so schnell gesegelt, Alter, ich schwör. Erzählt uns bitte einen Witz. Du bist lustig. Ein Basler, ein Berner und ein Zürcher stehen vor dem Abgrund. Vor dem Abgrund, hast du gesagt. Springen alle drei runter. Das ist zwar nicht der Witz, soll ich den Witz erzählen? Ja, nein, ich möchte jetzt nicht kränken, nein. Also gut, ich erzähle trotzdem. Ein Basler, ein Berner und ein Zürcher stehen vor dem Abgrund. Sagt der Berner: „Für Bern“, und springt. Sagt der Basler: „Für die Schweiz“, und schmeißt der Zürcher runter. Entschuldigung. Was ist dein bester Anmachspruch? Mit was hast du sie geknackt? Ich habe einen langen Rüssel. Die Lache sieht mega herzig aus, wenn du lachst. Ja, das macht ja Sinn, weil wenn sie nicht lacht, hat sie ja kein Lachen. Was ist 9 im Quadrat? 9. 9 im Quadrat. Im Quadrat, das ist 2. 81. 81. Richtig, sehr, sehr gut. Minus, ja. Also 9 im Quadrat ist 9 mal 9. Willst du das jetzt einfach schnell ausrechnen? 81, das schaffe ich Richtig, noch. eben, das ist ja hervorragend. Was? Wie bitte? 9 im Quadrat. Oh, Alter, chill mal. 81! Nicht helfen, gell? Was ist 9 im Quadrat? Mathematik, einer, keine Ahnung. Was ist 9 im Quadrat? 81. Richtig. Wie hoch ist der Venushügel? Was schaust du mir so an? Was ist das für eine Frage? Das ist eine normale Aus... Wie hoch ist der Venushügel? Ja. Nicht Oder so wie lang ist das Matterhorn? hoch. Relativ hoch. Hoch, okay, gut. Hast du schon mal einen Venushügel bestiegen? Gestern. So detailliert habe ich es eigentlich nicht wollen wissen. Aber schön zu wissen. Und den Matterhörnli massiert? Ein Matterhörnli massiert, das kenne ich jetzt nicht. Es ist die Frage, wie man es auslegt. Aha. Mein Matterhörnli, oder was? Also, ich will es nicht so genau wissen. Ich weiss. Mein Kameramann ist 13, das ist eigentlich gar nicht gut. Was ist das überhaupt? Es ist so ein Umfragevideo, das ich eigentlich an ziemlich jedem Event in der Schweiz mache. Du willst ein paar Leute verarschen, gell? Ich? Was unterstellst du mir da genau? 4x4 mit 4 Rädern. Richtig. Aber wir haben ja alles gut abgeschnitten. Ist okay, wenn ich das in Zusammenschnitt nehme? Das ist ein Beweis, dass wir nicht betrunken sind. Ja, das ist. Auf Ask Switzerland. Einfach Ask Switzerland eingeben.